Willkommen zur Anleitung für die Nutzung interaktiver H5P-Videos. Erklärvideos als Bildungsmaterialien einzusetzen, das birgt die Gefahr des fernsehähnlichen Konsums. Das ist möglicherweise dann ohne Nachhaltigkeit für Bildung und Weiterbildung, weil keinerlei Interaktion stattfindet. Interaktive H5P-Videos sind da anders. Sie können Zusatzinformationen für den Bedarfsfall, Lernkontrollen oder Selbsttests enthalten. KI-Unterstützung von gesprochenem Text kann als Untertitel eingesetzt werden und das möglicherweise in über 100 Sprachen. Die KI macht es möglich. Übersetzungen werden dank dieser hohen Rechenleistung heute automatisch vorgenommen. Adaptives Lernen ist mit diesen gegebenen Möglichkeiten leicht umsetzbar. Ich bin ein Anhänger situativer Ansätze. Mein Beispiel, was ich gleich zur Erklärung der Bedienelemente einsetze, das zeigt das. Es soll euch inspirieren, ähnlich vorzugehen. Aber zunächst müsst ihr ja solche Materialien nutzen und dann kommt ihr vielleicht auch schnell auf die Idee, dass ihr selbst sowas machen wollt. Wie bin ich auf dieses Beispiel gekommen, was ich euch gleich als Fallbeispiel und Anleitung zeige? Bei einem jährlichen Meeting, da machte ich mit anderen Teilnehmern einen Ausflug zum Edersee. Da sind wir in der Nähe aufgewachsen und da hatte ich natürlich mein Smartphone dabei und habe natürlich auch kurze Videos aufgenommen. Als ich mir diese später anschaute, da kam mir die Idee, dass ich diese Videos mit allgemein zugänglichen Materialien ergänzen und zum Nutzen anbieten könnte. Was daraus entstanden ist, das könnt ihr euch auf meiner Website in 9 Minuten ansehen. 9 Minuten reichen aus, wenn ihr keine der Verzweigungen nutzt. Wenn ihr das aber tut, weil euch die Zerstörung der Sperrmauer interessiert oder das, was der Hessische Rundfunk berichtet, dann können aus den 9 Minuten auch 2 Stunden werden. Doch damit das gelingt, müsst ihr zunächst die Bedienung verstehen. Das ist aber leichter, als ich die Fernbedienung meines Fernsehers bedienen kann. So nehme ich das jedenfalls wahr. Bei der Erklärung der Bedienelemente will ich aber nicht bei der zerstörten Sperrmauer anfangen, sondern am Anfang des Ausflugs mit meiner Gruppe. Wichtig ist, dass ihr diesen unteren Bereich hier versteht. Ich werde gleich in den Vollbildmodus wechseln. Das sehen wir ja hier. Da steht es ja auch, oder das Symbol ist klar, dass das Video auf dem ganzen Bildschirm gezeigt wird. Bevor ich das tue, will ich hier unten drunter noch ein paar Stellen erklären, die sind wichtig. Hier kann man die H5P-Seite anschauen. Ihr seht das hier, die kann man sich dann natürlich auch ins Deutsche übersetzen. Ich habe ja gerade davon gesprochen, dass die Browser heute diese entsprechenden Möglichkeiten haben. Das muss ich hier nicht erklären. Ich schließe das einfach mal wieder. Ihr wisst ja, mit diesem Symbol kommt ihr dahin. Ihr könnt mein Video auch, wenn ihr Lehrer seid, Ausbilder und wollt Ähnliches machen, das könnt ihr auch komplett herunterladen. Das geht hier über Reuse. Dann kann man das runterladen. Man braucht dazu dann, um es zu nutzen, entweder eine WordPress-Website oder Moodle oder Ähnliches, Typo 3 und andere exotische Sachen gehen natürlich auch noch. Aber WordPress und Moodle, die sind bekannt im Bildungs- und Weiterbildungsbereich. Dann klickt man also hier auf Reuse, dann wird es runtergeladen. Etwa 3 bis 4 Megabyte werdet ihr dann da eine Datei herunterladen können. Rights of Use, da seht ihr, ich habe hier dieses eingestellt. Ihr seht CC BY Lizenz, das heißt, ihr dürft das verwenden. Das ist also da offiziell gegeben. Und dann ist hier auch das YouTube-Video genannt, was die Basis im Hintergrund ist, was also auch die Untertitelung macht. Dann schließen wir das natürlich auch mal wieder. Jetzt haben wir also gesehen, was das hier unten bedeutet. Jetzt gehe ich mal auf dieses Symbol. Dann haben wir hier den Vollbildmodus. Wenn ihr das Video starten wollt, solltet ihr nicht hier unten auf YouTube klicken, weil dann habt ihr die Ebene dahinter gestartet und nicht H5P. Das ist dann verschwunden, weil das ist eine Ebene, die über das YouTube-Video gelegt wurde. Die H5P-Materialien, die werden gestartet, indem man am einfachsten hier hinten auf dieses Dreieck klickt. Es geht auch, wenn ihr hier mitten reinklickt. Aber damit wir diese Leiste hier verstehen, hiermit kann man das starten. Achtet darauf, wenn ich das starte, ist jetzt geschehen, kann ich natürlich auch jederzeit eine Pause machen, weil sonst würde ich mich hier reden hören bei dem Video.
Und da sehen wir hier rechts ist jetzt ein Symbol dazu gekommen. Da kann man die Sprachen auswählen, die ich hier angeboten habe. Wenn ihr nach YouTube geht, dann könnt ihr die anderen 130 auch noch wählen, die hier nicht in der Liste stehen, weil dieses hier, das habe ich also manuell heruntergeladen und kurz bearbeitet, zumindest die deutsche, die englische und die französische Variante. Ukrainisch kann ich nicht, das habe ich einfach dazu genommen, aber ich habe das dann mal hinterher zurück übersetzt, das scheint auch ziemlich fehlerfrei zu sein. So, jetzt wissen wir also gleich hier hinten dieses Symbol zu nutzen. Dann hier dieses CC bringt uns die Untertitel. Hier können wir die Videoqualität einstellen, das ist aber nicht so wichtig. Hier können wir den Lautsprecher ausstellen, das mache ich jetzt mal. Wenn ich gleich was zeige, dann will ich mich hier nicht nochmal hören. Dann kann man hier die Ablaufgeschwindigkeit einstellen. Wenn ihr jetzt, wie viele meiner Kursteilnehmer, Deutsch als Fremdsprache sprecht, dann könnt ihr mich langsamer sprechen lassen. Wenn ihr hier auf 0,75 klickt, dann ist das 25% langsamer. Man hört mich fast noch genauso gut. Oder wenn ihr mich als zu ermüdend empfindet, weil ich zu langsam spreche, dann könnt ihr ja auch, bei 2 kann man immer noch verstehen, was ich sage, aber da muss man also schon schnell aufnehmen können. So, die Abspielgeschwindigkeit habe ich dann auch schon erklärt. Dann können wir da auch mal draufklicken. Jetzt kommt das Wesentliche. Ich habe hier das Video in Gang gesetzt. Jetzt sieht man, ich halte jetzt mal wieder an bestimmten Stellen, da sind hier diese kleinen Punkte, da wird was eingeblendet. Wenn man dann darauf klickt, dann verzweige ich dahin, mache ich gerade mal, dann sieht man, hier steht Seite nicht gefunden. Das ist nämlich die Seite, die ich hier gerade mit diesem Video aufnehme. Ich habe das geschlossen, dann bin ich wieder hier. So, dann gibt es hier weitere Informationen, wenn man da schnell drüber geht. Ich mache das hier mal, da seht ihr, Webseite edersee.com besuchen. Das ist also die Touristeninformation, sieht man hier, super Sache. Ne? Man kann hier also mit einem Klick hier sofort auf eine andere Webseite kommen. Will ich jetzt hier auch nicht machen. Ich will das jetzt auch mal wieder anhalten. So, jetzt geht es weiter. Das nächste, was hier spannend ist, das sind ja also nicht die anderen Verzweigungen. Man sieht das hier, man kann hier den Regler verschieben. Jetzt komme ich hier an eine Stelle, da ist ein Quiz. Ja, da habe ich also jetzt angehalten und jetzt kann ich das Quiz machen. Wo liegt der Edersee? Die erste Antwort, die gebe ich mal, die ist auch richtig, Nordhessen. Aber man sieht, jetzt kommt die nächste Frage, wann kann man die Überreste der untergegangenen Orte sehen? Wer die Wikipedia liest, die ist da auch verlinkt, der weiß das. Ich gebe jetzt mal irgendwas an April. Ja, gebe ich mal an, war falsch. September wäre nämlich richtig gewesen. So, dann, wann sollte die Einweihungsfeier stattfinden? Die hat es nämlich nie gegeben, weil in dem August 1914, wo das stattfinden sollte, hat der Erste Weltkrieg begonnen und da hatte der Kaiser anderes zu tun, als hier Bändchen an der Sperrmauer durchzuschneiden. So, ich gebe jetzt mal nicht das Richtige ein, sondern auch mal was Falsches. 1989, da war nämlich eine andere Mauer interessant. So, das war jetzt die Frage. Jetzt kommt noch, wie lang der Edersee ist. In der Wikipedia, da steht nicht genau das, was hier steht, aber ich gebe jetzt mal was Richtiges an, die 27. So, jetzt bin ich fast fertig. Mache jetzt nochmal, damit es schneller geht, einfach einen Klick. Und wenn das Quiz fertig ist, dann kann man das fortsetzen, indem man hier einfach draufklickt. Und dann läuft das Video ab. Wir haben jetzt wieder hier einen Hinweis, dass man sich das jetzt im Detail angucken kann. Das hier, was ihr im Hintergrund seht, das ist das, was zum Video gehört. Aber wenn ich hier draufklicke, dann kommen wir hier zu der Karte. Und da ist dann natürlich auch genau diese Stelle beschrieben. Diese Karte ist interaktiv. Man kann die verschieben. Und wenn ich hier drauf gehe, dann sehe ich auch, wo diese Wanderwege verlaufen. Da ist, wo ich öfters mit dem Fahrrad herfahre und dann hier zur Aselbucht. Hier ist ja auch die Fähre eingezeichnet. So, schließen wir mal wieder. Also ihr seht, wenn ihr also hier solche kleinen Punkte seht, dann ist hier auch ein Text eingeblendet. Und wenn man darauf klickt, dann kommt man zu der Stelle. So, jetzt gehe ich mal weiter. Wir sehen hier also noch viele interessante Stellen, wo man verzweigen kann. Da sind auch die Videos, die ich selber aufgenommen habe. Da haben wir die Wikipedia. Da ist dann diese Operation beschrieben, die die Engländer
vorbereitet haben, um die Sperrmauer 1943 zu zerstören. Jetzt komme ich hier wieder an eine Stelle, das ist ein Lückentext. Da trage ich mal was ein, Zweiten Weltkrieg, da brauche ich ja nur eine 2 reinzuschreiben. Die anderen Texte, das schneide ich gleich raus, aber die fülle ich hier auch mal aus. So, das habe ich jetzt mal kurz angehalten. Jetzt habe ich hier den Lückentext ausgefüllt, klicke mal auf Überprüfen und da sieht man, wird also auch gezeigt, wenn es richtig ist. Aber hier Möhne habe ich einen Schreibfehler gemacht, ne? Und wir haben hier bei Bombe, das muss die Mehrzahl sein. Man kann sich das hier mit Lösunganzeigen anschauen. Möhne-Talsperre wird also so geschrieben und hier muss Bomben stehen. Also Groß- und Kleinschreibung ist wichtig und auch schauen, ob hier genau das richtige Wort geschrieben wurde. So, das ist natürlich auch wichtig, wenn man hier Sprachlehrer ist und man will hier schauen, ob die Teilnehmer die Texte gelernt haben, die Vokabeln, da kann man das natürlich hervorragend für einsetzen. So, ich gehe dann mal auf Weiter. Dann sehen wir, dann läuft das hier wieder ab. Ich habe ja gesagt, wer da keine Verzweigung macht, der ist nach 9 Minuten fertig. Aber wenn man Videos anschaut zwischendurch oder einen Test macht, dann dauert das natürlich länger. Ich habe an 2 Stellen auch einen Film. Hier steht das. Da sehen wir hier, da ist das, was ich hier am Anfang hatte, Secret German Film of Destroyed Ederdam. Und wenn man da draufklickt auf diesen Text, dann wird das Video gezeigt. So, das will ich also jetzt nicht weiter fortsetzen. Hier wird das Video angekündigt. Das ist also hier ein YouTube-Kanal, kann man sehen, welcher das ist. Ich schließe das hier mal wieder. So einen weiteren Film haben wir dann auch noch vom Hessischen Rundfunk. Das ist hier an der Stelle, man kann diesen Schieberegler, wie ich das hier gerade getan habe, den kann man also hin und her bewegen. Wir sehen das hier. Und wenn ich dann den Film vom Hessischen Rundfunk sehen will, dann klicke ich einfach auf die Verzweigung. Der ist hier nicht integriert, das ist also hier über diesen Texteintrag verlinkt. Und da sehen wir dann also auch, was hier beim Hessischen Rundfunk kommt. Ton habe ich jetzt mal ausgeschaltet. Und da sieht man also hier, ich habe da schon einen Teil von gesehen, dann ist das, also wird es hier fortgesetzt. Also wenn ich hier vorne anfangen will, kann ich hier natürlich auch den Regler nehmen. Hier sind dann die versunkenen Orte und die Anlieger, die da noch zu was sagen. Also da ist heute der See, dieses hier war so einer der untergegangenen Orte. Das kann man sich dann hier anschauen. So, das war's dann fast. Ich schließe das ja auch mal wieder. Also wenn ihr so eine Verzweigung verfolgt habt, schließt einfach das Register, dann seid ihr wieder da. Jetzt gehe ich mal zum Ende des Videos hin. Da ist nämlich hier hinten auch noch was. Da wird nämlich gleich eine Bewertung gezeigt, wenn ich an den Tests teilgenommen habe. Das waren ja hier nur 2. Dann kommt jetzt gleich die Bewertung. Natürlich habe ich hier auch noch was untergebracht hier. Wer mit mir Kontakt aufnehmen will, findet das auf meinem Impressum. Und hier haben wir dann die Zusammenfassung, wie ich bei meinem Test abgeschnitten habe. Das eine waren Multiple-Choice-Fragen, wo ich 3 von 5 richtig gemacht habe. Und das andere, das war der Lückentext, da habe ich 5 von 7 richtig gemacht. Dieses hier wird nur angezeigt. Ich musste ja an keiner Stelle meine Daten eingeben. Das heißt, ich kriege also kein Zertifikat. Aber wenn jemand dieses hier in seine Moodle-Plattform importiert und stellt das ein, der kann natürlich hier auch diese Testergebnisse den Teilnehmern zuordnen, wenn man das zum Beispiel für einen Heimatkundeunterricht einsetzt und dann hinterher auch einen Nachweis haben will, wie viele Punkte haben dann da die Teilnehmer, die Schüler erreicht. Jetzt wissen wir, wofür diese Leiste hier unten gut ist. Wir haben also hier die Möglichkeit, vor und zurück zu blättern. So etwas wie hier unten haben wir natürlich auch beim Streaming von Videos. Hier ist aber noch die Besonderheit, dass man hier Verzweigungen hat und hier die Möglichkeit, diese Tests zu machen. Das, was ich hier an diesem Beispiel vom Edersee gezeigt habe, das könnt ihr schnell nachvollziehen. Der Link, der steht in der Beschreibung zum Video oder auf meiner Webseite, je nachdem, wo ihr darauf gestoßen seid. Probiert es aus. Wenn ihr dann weiter auf meiner Website stöbert, dann seht ihr, ich habe noch einige andere
Videos gemacht, die mit H5P arbeiten. Das war's für heute. Ich bedanke mich und sage Tschüss.